und herzlich willkommen zu einem Anleitungsvideo von Kikos Strickschule. Heute möchte ich euch zeigen, wie man Kuschelsocken mit einem Mohair-Beilauffaden im Perlmuster stricken kann. Die erste Socke habe ich wieder vorne weggestrickt, wie beim letzten Video auch. Könnt ihr hier sehen, ich habe diesmal Größe 19/20 gestrickt, möglichst klein eben, damit ich das jetzt die zweite Socke hier schön vor der Kamera stricken kann. Ich habe mich entschieden, bei der Socke kein Bündchen zu machen. Wer das lieber möchte, wer lieber ein Bündchen an seiner Socke hat, kann das noch über dem Perlmuster machen. Aber da das Perlmuster eben abwechselnd rechte und linke Maschen hat und sich da nichts rollt, kann man das auch eigentlich so lassen. Ich habe für die Socke 27 Maschen angeschlagen und damit fange ich jetzt an. Achso, nee, bevor ich damit anfange, noch kurz ein Wort zu dem Material, was wir benutzen. Ich habe einmal hier einen Rest Opal Sockenwolle in Vierfachstärke, die ich von irgendeiner anderen Socke übrig habe. Und ich habe ein Knäuel Mohair mit Seide von Hansa Farm. Mohair Seide produzieren Hansa Farm leider nicht mehr, aber das gibt es auch von vielen anderen Firmen. Und das Schöne an Mohair ist, dass es eben ganz leicht und ganz weich und sehr, sehr schön warm ist. Natürlich nur für die Leute, die das vertragen, aber wer kein Mohair verträgt, kann eventuell ein Brushed Alpaca nehmen oder auch aus einem anderen Material so ein gebürstetes Garn, was dann so ein bisschen Fluff ergibt. Ich werde jetzt die ganze Socke über diese beiden Fäden doppelt halten und ich weiß, dass für manche Anfänger das erstmal ein bisschen schwierig klingt, dass man zwei Fäden gleichzeitig stricken soll, aber im Großen und Ganzen ist das tatsächlich nicht schwer. Ich habe jetzt mit beiden Fäden gleichzeitig eine Anfangsschlinge gemacht, muss man auch nicht machen, manche Leute fangen auch ohne an, auch das ist okay, aber ich mache das ganz gerne, weil ich finde es ein bisschen einfacher. Und dann nehme ich meine Fäden so in die Hand, wie ich das immer zum Anschlagen mache. Wie gesagt, wer das nochmal nachgucken will, da gibt es auch ein extra Video dafür. Und jetzt tue ich immer so, als wären die beiden Fäden einfach ein Faden. Und gerade weil das Mohair sich gerne an anderer Wolle festhält, funktioniert das ganz gut. Entschuldigung. Es gibt Garne, wo das ein bisschen schlechter funktioniert. Wenn das zwei sehr glatte Garne sind, dann kann das leichter passieren, dass die sich voneinander trennen und da muss man dann mehr aufpassen und nachher beim Stricken muss man auch ein bisschen gucken, aber jetzt beim Anschlagen geht es eigentlich recht gut, dass die Fäden sich so aneinander festhalten. Und jetzt habe ich so viel erzählt, dass ich nicht gezählt habe. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beim Zählen muss man tatsächlich auch manchmal aufpassen. Das ist jetzt wieder bei diesem etwas fluffigen Garn nicht so schwierig. Aber wenn man zwei ähnliche Fäden doppelt nimmt, dann muss man aufpassen, dass man diese zwei Fäden dann nicht als zwei Maschen zählt, sondern sich eben bewusst macht, dass die beiden zusammengehören und das eine Masche ist. Ich werde jetzt wieder die Maschen auf 3 Nadeln verteilen und nicht auf 4, weil es wieder so wenig Maschen sind. Und jetzt ist es mir schon beinahe passiert, dass ich nur durch den einen Faden gestochen habe. Und da achte ich jetzt drauf, dass ich durch beide Fäden durchsteche. Und auch beim Holen hätte ich beinahe nur den einen Faden erwischt. Also man muss ein bisschen mehr hingucken. Aber gerade als Anfänger strickt man ja in der Regel sowieso nicht blind, sondern guckt noch hin. Und dann ist es gar nicht so viel schwieriger, die beiden Fäden zu erwischen, als nur einen Faden. Und gerade auch bei einem Faden kann es nämlich passieren, dass man den Faden teilt und dann sozusagen aus Versehen mehrere draus macht. Also von daher, alles hat so ein bisschen seine Schwierigkeit. 2, 4, 6, 8, 9. Ich stricke jetzt immer 9 Maschen auf eine Nadel. Wenn ich ein normales Bündchen stricken würde, da bevorzuge ich es eigentlich eine gerade Maschenzahl zu haben, aber das ist jetzt hier ein bisschen anders, da sage ich gleich noch kurz was dazu. Ich muss jetzt nur darauf achten, da ich die erste Nadel mit einer rechten Masche aufgehört habe und immer eins rechts, eins links stricken möchte, muss diese Nadel jetzt mit einer linken Masche anfangen. Und da ich mit 3 mal 9 Maschen auf jeder Nadel eine ungerade Maschenzahl habe, heißt es, dass ich jetzt immer mit der Maschenart, mit der ich anfange zu stricken, höre ich auch auf. Das heißt, dass ich jetzt mit links angefangen habe. 2, 4, 6, 7, 8, 9 und ich höre auch wieder mit einer linken Masche auf. Das heißt, die nächste Nadel muss ich wieder mit einer rechten Masche anfangen
Und ihr werdet es erraten haben, das heißt, ich höre diese Nadel jetzt auch mit einer rechten Masche auf. Und das ist auch der ganze Grund, weshalb ich mich für eine ungerade Maschenzahl entschieden habe. Wenn ich nämlich jetzt bei dieser Nadel mit einer rechten Masche aufhöre und einfach im Muster weiter stricke, würde ich ja die nächste Nadel wieder mit links anfangen. Da ich aber die erste Nadel mit rechts angefangen habe und wenn ich jetzt mit links weiter stricke, dann bin ich exakt schon in dem Perlmuster drin, was ich haben möchte. Und ich habe die Socken auch schon mit Bündchen gestrickt und da mache ich es dann so, dass ich bei dem Bündchen eine gerade Maschenzahl nehme, sodass ich immer eins rechts, eins links stricken kann und im Muster bleibe. Und für das Perlmuster nehme ich dann entweder eine Masche ab oder eine Masche zu. Und da ich jetzt aber eben kein Bündchen stricke, habe ich gleich mit einer ungeraden Maschenzahl angefangen. Ich habe die letzte Nadel mit einer rechten Masche aufgehört. Ich fange jetzt mit einer linken Masche an und stricke links, rechts im Wechsel und bin dadurch automatisch immer im Muster. Das gilt nicht nur für Socken, das kann man auch wunderbar für einen Loop oder für einen Haramaki, was ja auch im Prinzip ein Loop ist, oder auch ein Rock oder ein rund gestrickter Pullover. Bei allen Sachen, wo man in der Runde strickt, wenn man eine ungerade Maschenzahl nimmt und dann immer eins rechts, eins links strickt, dann ist man automatisch immer in dem Perlmuster drin. Und dann hat man auch nicht das Problem, dass man einen runden Anfang und ein Ende hat, wo man dann wieder wechselt. Bei runden Anfang und Ende müsste man ja eine Runde eins rechts, eins links stricken und die nächste Runde eins links, eins rechts. Und dann würde man den Übergang immer sehen. Das wäre dann optisch wie so eine kleine Naht. Und deshalb ist das bei Perlmuster in der Runde einfach total praktisch, eine ungerade Maschenzahl zu nehmen und dann immer am Nadelübergang im Muster weiterzumachen. Jetzt habe ich hier mit links aufgehört, also fange ich hier mit rechts an und so stricke ich jetzt einfach einige Runden im Perlmuster und muss einfach nur gucken, dass ich immer abwechselnd rechts und links stricke. Und ich habe jetzt für den Schaft der Socke habe ich 16 Runden im Perlmuster gestrickt und dann habe ich aber nicht sofort mit der Ferse angefangen. Und zwar habe ich jetzt bei dieser Socke wieder eine Bumerangferse gemacht. Ich werde irgendwann im Laufe des nächsten Jahres auch mal eine Socke mit einer anderen Ferse machen, damit ich auch das mal zeige. Aber jetzt für die ersten beiden dachte ich, bleibe ich bei dem Einfachen und deshalb jetzt nochmal eine Bumerangferse. Aber manchen Leuten ist die Bumerangferse etwas zu klein, weil die eben von der Rundenzahl, Reihenzahl einfach tendenziell ein bisschen kleiner ist als eine Käppchenferse, wo man die Fersenwand ja so lang stricken kann, wie man will. Und von der Größe her kann man das nicht wirklich ändern. Man könnte mit Zu- und Abnahmen arbeiten und so einen kleinen Zwickel künstlich einbauen. Aber was man ganz gut machen kann, ist, dass man die Ferse optisch ein bisschen vergrößert. Und das habe ich bei der Socke gemacht. Das heißt, ich habe diese 16 Runden im Perlmuster gestrickt und dann habe ich 4 Runden lang über die hintere Hälfte der Maschen glatt gestrickt und über die vordere Hälfte im Perlmuster. Und dadurch wirkt die Ferse jetzt optisch einfach ein bisschen größer, weil sie hinten ein bisschen höher geht. Und das ohne, dass die Ferse tatsächlich größer ist. Aber Optik ist ja auch wichtig und von daher dachte ich, ich zeige das einfach auch mal. Wenn man natürlich den ganzen Schaft glatt rechts strickt, dann hat man das Problem nicht. Dann kann man einfach die Bumerangferse irgendwann anfangen. Aber wenn man entweder das Bündchenmuster bis runter zieht oder im Schaft ein anderes Muster strickt, dann kann das ganz nett sein, dass man mit dem Muster schon ein paar Zentimeter vor der Ferse aufhört und die Maschen schon glatt rechts strickt. Dann hat man zum einen den Vorteil, dass man genau weiß, über welche Maschen die Ferse gestrickt wird und man hat eben dann optisch die Ferse ein bisschen groß gezogen. So, während ich das jetzt alles erzählt habe, habe ich hier fröhlich vor mich hin weiter gestrickt mit 1 rechts, 1 links. Habe jetzt, das kann man bei den Pünktchen ganz gut zählen, 1, 2, 3, 4 Runden gestrickt. Man darf die letzte unter der Nadel nicht vergessen. Bin jetzt bei der 5. Runde und muss jetzt noch 11 Runden drauf stricken. Das mache ich dann mal wieder schnell off Camera sozusagen, also ohne Kamera im Schnellverfahren. Das ist jetzt die 16. Runde meines Schafts und wenn ich damit am Ende bin, wollte ich ja 4 Runden über die halbe Maschen oder über die Fersenmaschen schon rechte Maschen stricken und über die Maschen, die nachher zum Oberfuß gehören, weiter im Muster stricken.
Und da ich ja aber eine ungerade Maschenzahl habe, muss ich natürlich jetzt auch überlegen, wie viele Maschen ich für die Ferse benutzen möchte. Und ich habe bei der ersten Socke das so geteilt, dass ich 14 Maschen für den Oberfuß genommen habe und 13 für die Ferse. Und deshalb fange ich jetzt erstmal damit an, dass ich 13 Maschen glatt rechts stricke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Im Moment habe ich ja 9 Maschen auf jeder Nadel. Aber damit es jetzt übersichtlich bleibt, wechsle ich jetzt nicht die Nadel, sondern ich stricke jetzt noch die nächsten 4 Maschen, 10, 11, 12, 13 auf meine eine Nadel, sodass ich jetzt hier alle Maschen habe, für die ich nachher für die Ferse benutze, und ich verteile jetzt die restlichen Maschen auf die anderen beiden Nadeln. Und da ich jetzt die ganze Zeit rechts gestrickt habe, muss ich jetzt natürlich aufpassen, wie ich im Muster weitermache. Und dafür muss man genau hingucken, ob man jetzt bei der Masche diese beiden senkrechten Fäden hat oder ob man unter der Nadel diesen Querfaden hat. Der Querfaden ist die linke Masche und die beiden senkrechten Fäden sind die rechte Masche. Manchmal rutscht aber die linke Masche der Vorreihe so ein bisschen hoch und dann sieht alles nach links aus. Und dann muss man so ein bisschen die Sache auseinanderziehen, dass man erkennen kann, wo ist eine rechte und wo ist eine linke Masche. Und da die Masche vorher rechts war, wird die jetzt links. Und da ich 14 Maschen für den Oberfuß habe, das ist geteilt durch 2, 7. Das heißt, ich stricke jetzt 1, 2, 3, 4, 5 erstmal auf die Nadel und dann lege ich wieder eine Nadel zur Seite, stricke jetzt 6 und 7 noch dazu und dann habe ich auf dieser Nadel 7 Maschen und auf der bleiben jetzt auch noch 7 übrig und damit habe ich das gut verteilt. Und mir fällt gerade ein, dass ich auch noch nicht über die Nadelstärke gesprochen habe. Ich stricke jetzt die Socke mit einer 3,5er Nadel. Das ist eigentlich so die Nadelstärke, die ich für 6-fach Wolle nehmen würde. Und da der Mohairfaden ja recht dünn ist, das sind übrigens jetzt wieder die Fersenmaschen in rechts, denke ich, passt das auch ganz gut. Allerdings kann man Mohair auch prinzipiell lockerer stricken, als man denkt. Und es gibt viele Anleitungen, wo ein Faden Sockenwolle und ein Faden Mohair wie 8-fach-Wolle gewertet wird oder behandelt wird. Das heißt, man könnte auch mit einer 4er, 4,5er oder für was Lockeres wie ein Loop oder ein Schal könnte man auch mit einer 5er Nadel stricken. Das wäre mir persönlich für eine Socke zu locker, aber ich denke 4 oder 4,5 wäre schon machbar. Da kommt es jetzt total drauf an, wie fest oder locker ihr eure Socken mögt. Ihr müsst nur darauf achten, je nachdem, welche Nadelstärke ihr nehmt, dass ihr dann die Maschenzahl entsprechend anpasst. Das heißt, man muss entweder eine Maschenprobe machen, beziehungsweise so eine Babysocke ist ja auch sowas wie eine überdimensionierte Maschenprobe, dass man dann einfach guckt, welche Größe rauskommt. Und dann für eine große Größe, die passen soll, muss man dann entweder schon vorher ausprobiert haben oder man probiert eben auch bei der großen Socke aus und wenn es zu groß oder zu klein wird, fängt man nochmal an. Das ist ja am Anfang kein sehr großes Projekt. Jetzt habe ich, glaube ich, 3 Runden gestrickt. Ich gucke gleich nochmal drauf. Dann käme noch eine Runde drauf, bevor ich die Ferse stricke. So, wenn ich jetzt bei dem Glatt-Rechts-Teil angekommen bin, dann können wir dann genau drauf gucken. Und ich würde dann mir eine linke Masche suchen zum Zählen, weil die rechte Masche, die man in der Vorreihe hat, die zählt ja dann sozusagen nicht. Und wenn ich hier meinen Linksknubbelfaden sozusagen sehe, ist das die erste rechte Reihe, das die zweite und das die dritte. Und ich wollte 4 Runden haben, bevor ich mit der Ferse anfange. Das heißt, ich mache jetzt noch einmal rechte Maschen auf dieser Nadel und dann Perlmuster auf der anderen Nadel und dann achte ich wieder drauf, mit welcher Masche ich anfangen muss. Diesmal habe ich den Querfaden bei der ersten Masche, also hatte ich zuletzt links gestrickt. Das heißt, jetzt kommt eine rechte Masche und genau, dann stricke ich die 7 Maschen im Perlmuster. Meine Nadel hört mit einer rechten Masche auf. Also fange ich hier mit einer linken an und dann bleibt alles schön im Perlmuster. Und dann fange ich jetzt mit der Ferse an.
Man muss übrigens natürlich eine Kuschelsocke nicht im Perlmuster machen. Das war einfach nur, weil ich das mal zeigen wollte, auch mit dieser ungeraden Zahl und so. Kuschelsocken könnte man auch ganz schlicht rechts oder mit Rippmuster oder was auch immer stricken. Für die Bumerangferse stricke ich jetzt einmal alle Fersenmaschen ab. Dann, wenn ich hinten angekommen bin, drehe ich meine Arbeit um, hebe die erste Masche wie zum Linksstricken ab, ziehe den Faden über die Arbeitsnadel, damit die Fäden der Vorreihe hochkommen. Theoretisch sind das jetzt 4 Fäden und nicht 2, zweimal Sockenfaden, zweimal Mohairfaden. Aber wie gesagt, der Mohairfaden ist doch recht fein und schmiegt sich ganz gut an die Sockenwolle an, sodass ich da eigentlich ganz selten Probleme habe, dass ich nicht alle Fäden erwische. So, jetzt wieder umdrehen, Faden nach vorne, dann von rechts in die Masche einstechen. Jetzt hätte ich doch wieder beinahe nur einen erwischt. Beide Fäden abheben, fest, fest, fest nach hinten ziehen, damit die Masche der Vorreihe hochkommt. Je fester man an der Stelle zieht und je fester man auch die erste Masche danach strickt, desto größer ist die Chance, dass man kein Loch an der Seite der Ferse bekommt. Aber selbst wenn da mal ein kleines Loch ist, ich sage immer, da zieht es nicht rein. In der Regel stört das nicht. Wichtig ist nur, dass man keine Masche fallen gelassen hat und die Socke sich nicht weiter auftrennt. Aber wenn man da manchmal eine kleine Lücke hat, das ist nicht so schlimm. Das ist jetzt die zweite Doppelmasche auf der Seite und dann kommt gleich die zweite Doppelmasche auf der anderen Seite. Ich habe ja jetzt 13 Maschen für die Ferse. Da nehme ich natürlich die 12 Maschen zum durch 3 teilen, das ist dann 3 mal 4. Und da eine Masche noch übrig war, packe ich die in der Mitte dazu. Das heißt, ich werde jetzt 4 Doppelmaschen rechts und links machen und dann 5 Maschen in der Mitte als normale Maschen lassen. Dann stricke ich meine 2 Zwischenrunden und dann kommt die zweite Hälfte der Ferse, wo ich dann in der Mitte mit den Doppelmaschen anfange und bei jeder Reihe die Doppelmasche abstricke, die nächste Masche dazu stricke und wieder umdrehe und dann wieder eine Doppelmasche mache und dann schubse ich so die Doppelmaschen nach außen. Da hätte ich wieder beinahe nur einen Faden erwischt, bis dann die Doppelmaschen wieder außen angekommen sind und die Ferse fertig ist. Wie gesagt, falls ihr damit noch nicht ganz vertraut seid, da gibt es noch ein extra Video, wo ich das ganz genau erkläre. Und dann stricke ich mal in Ruhe meine Ferse zu Ende. Jetzt habe ich die vorletzte Masche auf beiden Seiten schon als Doppelmasche. Das ist jetzt hier die Doppelmasche. Da achte ich jetzt sehr drauf, dass ich eben unter beide bzw. unter alle 4 Fäden stricke. Dann stricke ich die letzte Masche ab, drehe das letzte Mal auf der Seite um. Ich gehe von rechts in die Masche rein, ziehe den Faden fest nach hinten. Faden kommt wieder nach vorne, damit ich linke Maschen stricken kann. Und jetzt geht es zurück ans andere Ende und da ist im Prinzip genau die gleiche Situation, dass ich hier eine Doppelmasche habe, unter beide Fäden gehe, links abstricke, letzte Masche stricken und das ist das letzte Mal umdrehen für diese Socke. Jetzt muss ich noch einmal eine Doppelmasche machen, weil ich ja eben umgedreht habe und jetzt kann ich aber wieder anfangen in Runden zu stricken. Und der Einfachheit halber lasse ich jetzt die Maschen der Sohle wieder auf einer Nadel und die Maschen mit dem Muster lasse ich oben. Dann weiß ich immer genau, das ist jetzt die vorletzte Doppelmasche, die ich abstricke. Dann weiß ich immer genau, ob ich Perlmuster stricken muss oder glatt stricken kann. Hier war jetzt das letzte Mal eine rechte Masche, also fange ich mit links an. Das heißt, meine Nadel endet auch auf links, weil ich eine ungerade Maschenzahl habe. Da müsst ihr gut aufpassen, falls ihr eine gerade Maschenzahl habt, dann ist das anders. Aber ich habe hier mit links aufgehört, also fange ich die nächste Nadel mit rechts an. Und wenn ich dann die Maschen der Ferse, die jetzt die Sohlenmaschen sind, wenn ich die jetzt stricke, da habe ich die allerletzte Doppelmasche, die noch übrig ist vom letzten Mal umdrehen. Da gucke ich jetzt, dass ich unter alle Fäden drunter komme, die Masche abstricke. Und jetzt stricke ich immer die unteren 13 Maschen glatt und die oberen 14 Maschen im Perlmuster. Und ich habe bei der ersten Socke habe ich den Fuß insgesamt
20 Runden gestrickt und ich habe jetzt eine schon gestrickt. Das heißt, es fehlen noch 19, um bis hier vorne zur Spitze zu kommen. Und da melde ich mich dann wieder und erzähle euch, wie ich die Maschen auf meinen Nadeln anders verteile und wie ich die Sternspitze wieder ein bisschen abgewandelt habe, damit sie für so eine kleine Socke Sinn ergibt. Jetzt fange ich mit der Runde 20 an, das heißt, ich gehe noch einmal rundum und dann muss ich die Maschen aufteilen für die Spitze. Und ich habe mir überlegt, ich mache im Prinzip wieder eine Sternspitze, aber wieder eine modifizierte Sternspitze, insofern, dass ich die Maschen auf 3 Nadeln verteilt lasse und dann auf den 3 Nadeln das übliche Prinzip mache mit Maschen durch 2 teilen, -2 und so weiter. Weil auf 4 Nadeln verteilt wären es einfach zu wenig Maschen und dann wäre die Spitze zu kurz. Deshalb verteile ich die Maschen gleich wieder auf 3 Nadeln gleichmäßig, damit die Spitze eben auch schön symmetrisch wird. Und ich habe mir überlegt, ich habe am Anfang der Ferse und ich glaube auch bei der letzten Socke, habe ich ja beim Stricken die Maschen verteilt. Aber ich möchte jetzt bei der Spitze gerne, dass der Nadelübergang vorne in der Mitte bleibt, weil das dann schön von oben schön aussieht und von unten ist es egal. Und wenn ich jetzt hier anfangen würde aufzuteilen, dann wäre der Nadelübergang so ein bisschen schräg. Das heißt, ich brauche jetzt für die beiden Nadeln, die nur 7 Maschen haben, noch 2 dazu. Das heißt, ich kann jetzt auf der Seite noch 2 Maschen dazu stricken, um diese Nadel auf die Zahl zu bringen. Aber jetzt mache ich das andere nicht beim Stricken, sondern ich hätte jetzt auch das theoretisch überheben können, obwohl, nee, da war der Faden, da musste ich stricken. Aber jetzt fehlen mir ja hier noch 2 Maschen, die hier zu viel sind. Das heißt, jetzt gehe ich einfach hin und hebe 2 Maschen von der Nadel rüber auf diese Nadel, ohne sie zu stricken, einfach nur übergehoben. Und dann immer ganz gut, wenn man vor Beginn der Spitze noch einmal ganz kurz durchzählt, dass alle Nadeln die gleiche Zahl haben. Aber bevor ich jetzt mit den Abnahmen anfange, stricke ich sowieso erstmal eine Runde glatt über alle Maschen drüber. Das muss man nicht machen, aber das finde ich ganz nett, um die Abnahmen dann, dass sie so ein bisschen sauberer aussehen. Wenn ich jetzt hier in dem Rechts-Links-Teil schon anfangen würde, Abnahmen zu stricken, das ginge auch, das würde jetzt auch nicht so schlecht aussehen. Unterschiedlich, ob man gerade eine rechte oder eine linke Masche erwischt. Aber ich finde es ganz schön, wenn man eine Reihe rechts über ein Muster strickt und dann sozusagen auf einem glatten Feld anfangen kann. Und da ich jetzt auf jeder Nadel 9 Maschen habe, für die Sternspitze aber eine gerade Anzahl an Maschen brauche, werde ich jetzt auch in dieser ersten Abnahmerunde einfach am Ende jeder Nadel 2 Maschen zusammenstricken. Bisschen drauf achten, tendenziell sind es wieder 4 Maschen, in die man rein muss und 2, die man durchholt. Und dann habe ich auf jeder Nadel 8 Maschen und die kann ich dann gedanklich durch 2 teilen, ist 4. -2 ist 2. Das heißt, ich würde gleich in der ersten normalen Abnahmerunde 2 rechts, 2 zusammenstricken. Aber ich habe mir überlegt, da eben diese Spitze insgesamt sehr klein wird, weil ich nur so wenig Maschen habe, stricke ich hier jetzt nochmal eine Runde glatt rechts drüber. Das mache ich bei Socken, wo ich eine ungerade Maschenzahl auf der Nadel habe, mache ich das immer mal ganz gerne, weil das nämlich auch dazu führt, dass am Ende der Nadel, wo ja nachher auch eine Abnahme wieder kommt, kommen dann nicht 2 Abnahmen übereinander. Wenn das passiert, ist nicht schlimm, das mache ich auch immer mal wieder. Aber wenn ich dran denke, stricke ich ganz gerne nach dieser Runde, wo ich eine Abnahme pro Nadel gemacht habe, einfach nochmal glatt rechts drüber. Und dann fange ich mit den normalen Abnahmen an. Und wie gesagt, ich finde es einfach ein klitzekleines bisschen hübscher, wenn da noch eine Runde zwischen den Abnahmen ist. Jetzt kommt das, was ich gesagt habe. Ich habe mir das so ausgerechnet, dass ich 2 Maschen rechts stricke, 2 zusammenstricke, dann kommt wieder 2 Maschen rechts und dann sind noch genau 2 Maschen übrig, die ich wieder zusammennehmen kann. Das ist das, was die Sternspitze ausmacht, dass man gleichmäßig verteilt auf jeder Nadel 2 Abnahmen strickt und dann strickt man zwischen den Abnahmerunden so viele Reihen,
wie man bei der letzten Abnahme Maschen zwischen den Abnahmen hatte. Das sind ja jetzt hier 2 Maschen. Dann stricke ich 2 zusammen, das ist die Abnahme. Jetzt kommen wieder 2 Maschen und die Abnahme. Und das heißt, dass ich jetzt 2 Runden über alle Maschen drüber stricke, ohne eine Abnahme zu machen. Und dann kommt die nächste Abnahme. Und bei der nächsten Abnahme ist ja dann immer eine Masche weniger zwischen den Abnahmen, weil man ja vorher abgenommen hat, beziehungsweise in der Runde dann auch wieder abnimmt. Und dadurch verringert sich die Zahl zwischen den Abnahmen, genauso wie sich die Zahl der Runden zwischen den Abnahmenrunden verringert, bis man dann ganz zum Schluss immer 2 zusammenstrickt und da dann auch sozusagen logischerweise nichts mehr drauf stricken muss. Und wenn ihr mal nicht mehr wisst, wie oft ihr schon drüber gestrickt habt, dann sucht ihr nach diesen 2 Maschen, die so zusammenlaufen. Und daran erkennt man, dass man die zusammengestrickt hat. Und also das sind die 2 Maschen, die ich zusammengestrickt habe. Das heißt, die Masche zeigt mir, dass ich eine Runde schon drüber gestrickt habe. Und jetzt sind es 2 drüber und 2 Runden war ja mein Ziel. Das heißt, wenn ich jetzt diese Runde fertig gestrickt habe, kommt dann die nächste Abnahmerunde und bei dieser kleinen Babysocke ist das dann schon die vorletzte Abnahmerunde. Und deshalb mache ich das jetzt auch, glaube ich, ganz schnell hier vor der Kamera. Ja, ihr könnt natürlich, wenn ihr bei dem Knit-Along, den ich ja dann im Februar 2025 mit diesen Socken machen möchte, ihr könnt natürlich gerne jedes andere Muster stricken, ihr könnt jede andere Ferse oder jede andere Spitze stricken. Ich mache da gar keine engen Regeln. Ich finde es einfach nur schön, wenn wir gemeinsam Kuschelsocken stricken. Und wie gesagt, ob ihr Mohair nehmt oder Alpaka oder irgendwas anderes findet, was euch kuschelige Socken macht, ist das natürlich auch okay. Und, aber falls der ein oder andere Lust auf Perlmuster hat, könnt ihr das ja gerne mal ausprobieren. So, im Moment mache ich immer im Wechsel eine rechts stricken und 2 zusammenstricken. Das heißt, jetzt kommt auf die 4 Maschen pro Nadel genau noch eine Runde drauf. Und das geht dann verhältnismäßig schnell. Nadel 1, das ist Nadel 2 und dann kommt die Nadel 3. Und dann kommt die letzte Runde mit immer 2 zusammenstricken. Und dann kann ich den Faden abschneiden, durch die Maschen ziehen. Da habe ich ja auch meine ganz eigene Methode, wie ich das gerne mache. Dieses Mal lasse ich es mal so, dass ich auf jeder Nadel nur 2 Maschen lasse. Das ist für Lockerstricker, kann das ein bisschen gefährlich sein, weil die Nadeln dann gerne mal rausrutschen. Und da ist es dann vielleicht sinnvoll, 4 oder auch alle 6 Maschen auf eine Nadel zu stricken. Aber da ich ja recht fest stricke, bewegt sich da bei mir in der Regel nichts. Und ich muss mir keine Sorgen machen. Und jetzt stricke ich das letzte Mal 2 mal 2 zusammen auf der Nadel. Ich habe 6 Maschen übrig. Jetzt schneide ich beide Fäden ab und nehme jetzt mein Strickzeug hoch, gucke, wo kommt der Faden her. Der hängt an dieser Nadel. Das heißt, das wäre die nächste Nadel, mit der man stricken würde. Und dann stricke ich den Faden wie eine rechte Masche, ziehe ihn aber durch und dann gehe ich zur nächsten Masche. Wichtig bei dieser Methode, wenn man das jetzt nicht mit einer Nähnadel macht, sondern so durchzieht, wie ich das mache, ist, dass man die Reihenfolge der Nadeln nicht vertauscht. Auch da kann es hilfreich sein, wenn man mehr als 2 Maschen pro Nadel hat. Wenn man das nämlich vertauscht, dann sieht es erstens ein bisschen verknuddelt aus vorne, aber es kann dann eben auch dazu führen, dass der Faden nicht mehr richtig durchrutscht. Und das ist ja eigentlich unser Ziel, dass wir am Ende, wenn ich den Faden jetzt durchziehe, dass ich dann ziehen kann und dann die letzte Masche sich festzieht und ich eine schöne, saubere Spitze vorne habe. Da kann ich dann den Faden noch ein paar Mal durchnähen, wenn ich will, und dann steche ich ihn nach innen und kann den Faden dort vernähen. So, und heute habe ich auch dran gedacht, das zweite Sockenbrett mitzunehmen. Wobei ich das Sockenbrett aus der ersten Socke jetzt gerade rausgemacht hatte, aber stecken wir schnell wieder rein. Ja, und damit sind die Baby-Kuschelsocken fertig. Und ich denke, ich habe das jetzt hoffentlich gut erklärt, wie man die strickt. Ich hoffe, das Video hat euch Spaß gemacht. Es war alles gut verständlich. Ihr habt jetzt Lust auf Kuschelsocken. Und ich sage Tschüss, bis zum nächsten Mal. Tschüss!